Und viele Männer wollten sich mit ihr verheiraten, aber sie wollte nicht keinen schwarzen Mann. Nicht mal einen dunklen, schon gar keinen braunen Mann. Sie wollte doch unbedingt einen mit gelber Haut. Na schön, Bruder Schlange hört von ihr und denkt lang drüber nach, ob er mit ihr glücklich werden könnte. Eines Tages putzt er sich fein raus und macht ihr den Hof. Und da seine Haut gelb ist, nimmt sie ihn sofort, und bevor der noch xs sagen kann, stehen sie schon am Traualtar. Nach der Hochzeit geht gelbe Schlange mit der Braut nirgendwo hin nicht, nur zum Loch, in dem er wohnt. Und als er anfängt, das Mädchen mit sich in das Schlangenloch zu ziehen, kriegt sie's mit der Angst und denkt an ihren Bruder, der Jäger ist und Colin heißt. Sie beginnt zu flennen und singt. Jägersmann, oh Colin, oh, Jägersmann, oh Colin, oh, töten wird mich gelbe Schlang. Und gelbe Schlange singt. Ach, ich krieg dich, ach, ich krieg dich, bis Mama und auch Papa nicht keinen kalten Knochen nicht, finden und auch nicht kein Haar. Zwar hat der Bruder das Mädchen Flennen gehört, doch bis der an der Stelle angekommen ist, hat Schlange sie schon in sein Loch gezogen und er hat sie nicht finden können. Na schön, die ganze Familie vom Mädchen war echt voll Sorge und sie beschließen, dass der, egal wer, der ihnen gelbe Schlange herbeischafft, ne Menge Zaster bekommen soll. Das hört Anansi und der geht mal nachschauen, ob sich da was machen lässt. Anansi schneidet sich ein langes Rohr vom Bambus ab und geht vorm Loch der Schlange auf und ab. Man hört Anansi sagen, nicht einer ist so groß wie dieser Bambus? Nicht ein Mensch in dieser ganzen verlassenen Welt ist so groß wie dieser Bambus? Anansis Zunge hat einen Knoten, wisst ihr. Er sagte so Busch statt Bus. Gelbe Schlange hört Anansi und da er ziemlich stolz auf die zwölf Fuß ist, die seine gelbe Haut lang ist, kommt der aus dem Loch raus und sagt zu Anansi, Ich wette mit dir, ich bin größer. Anansi sagt, komm, lass mal meschen. Schlange kriecht aus dem Loch raus und legt sich neben den Bambus, sagt Anansi. Bruderschlange, das ist nicht fair. Schmech deinen Schwanz und seh deinen Kopf nicht. Schmech deinen Kopf und seh deinen Schwanz nicht. Du bist so groß, dass ich deinen Kopf und deinen Schwanz nicht gleichzeitig sehen kann, sagt Schlange. Was also? Muss ich tun? Anansi drauf. Lass mich deinen Kopf da oben an den Bambus binden. Dann wird dann alles schon recht sein. So also bindet Anansi Schlanges Kopf und Schwanz an den Bambus mit einem starken Stück Kordel und dann auch noch die Mitte von Schlange. Dann geht Anansi mit erhobenem Bambusrohr und Bruderschlange dran angebunden und bringt ihn straks zur Familie des Mädchens. Der Bruder erschießt gelbe Schlange und von dem Tag an bis heute sind sich die Menschen und die Schlangen Spinnefeind. Und da ist nur Anansi dran schuld. Anansi Die Schlange